Alright. Let's go! Hallo zusammen, herzlich willkommen zu unserem Vierten. Vierten Video. Genau. Um was geht's jetzt? Ja. Ich sage halt recht viel so Bünzli-Wörter in meinem alltäglichen Sprachgebrauch. Und immer, wenn ich mit dem Emmerich unterwegs bin, dann fragt er plötzlich irgendwie, was heisst das Wort und gibt es das Wort überhaupt? Und darum haben wir gefunden, wir nehmen mal so ein paar schweizerdeutsche Wörter oder Ausdrücke, Verb, Nomen, was auch immer, und du musst erraten, was es könnte sein. Und ihr könnt dann bezeugen, ob es die Wörter wirklich gibt oder nicht, weil ich glaube, Ja, sie das sehen wir dann. Ich glaub, sie sind frei erfunden. Genau. Ich habe die jetzt einfach alle erfunden, weil ich so kreativ bin. Wer weiß. Das erste Wort ist einfach. Und zwar ist es das Müntschi. Ein Müntschi. Doch, da Ein Müntschi, Müntschi, Müntschi. Was machen wir? Ein Kuss? Ja! Alter, fuck, oha. Oha. Speuzen. Ja, das ist Spucken, das ist easy. Okay. Also da war es gar nicht gewesen. Ein Abriss. Wenn es ein Haus abriss ist, gibt es einen Abriss? Nein. Ein Abriss? Wieso würdest du sonst Abriss sagen? Dann ist sicher wieder so etwas Dummes wie keine Ahnung, so ein... Alter, fuck, Abriss. Wo würdest du Abriss benutzen? Bei einer Hautepilierung oder was? Nein, bist gar... Was? Keine Ahnung. Nein, soll ich dir einen Tipp geben? Okay. Also, es hat mit Zahlen etwas zu tun. Ein Rabatt? Nein, das Gegenteil. Ein Zuschlag? Ja, nein. Eine Erhöhung? Eine Verteuerung? Eine Inflation? Ja oder nein? Nein. Ah. Es ist, wenn etwas mega... Wertvoll ist. Ja, nein, nicht wertvoll, sondern... Anspruchsvoll. Nein. Aber du bist's. Nein. Und das Wort. Ah. Okay, warte. Ich muss überlegen. Irgendetwas ist... Hey, Alter, ich komme nicht drauf. Keine Ahnung. Soll ich sagen? Ja, sag. Wenn etwas viel zu teuer ist. Dir ist aber schon bewusst, dass das kompletter Bullshit ist, oder? Wieso? Weil es einfach genug Wörter gibt, die es erklären. Nur schon, dass du ein Synonym findest, um das zu erklären, das ihr braucht, macht schon Sinn, dass du es nicht brauchen solltest, wenn die meisten es nicht verstehen. You're right. It's fact. Das nächste Wort, das hast du sicher auch schon gehört. Köder. Ja, Kübel. Nein, warte. Müll. Müll. Ja. Ja, voll. Ja. Das ist jetzt... Ja, aber denkt, vielleicht ist es verwirrend, wenn ich es geschrieben habe, dann bist du auf Köder anstatt auf Köder. Yo! Genau! Okay, mit dem Wort hat eigentlich alles angefangen bei unserem heutigen Video, und zwar mit dem Wort Götsche. Ey, Mann, Alter! Mann, das Götsche. weisst, ja! Ja, das hast du wahrscheinlich mal gesagt. Ja, darum... Na. Es ist nicht in meinem Wortschatz. Ja, ich merk's. Götsche heisst das, wenn man irgendwie, keine Ahnung, irgendetwas kaputt Danke macht? an mein Bier. Wo... Sauerei machen. Ja, genau. Säule. Ja. Alter. Wenn du das ausleeren. Weißt du, was mir gerade aufgefallen? Was? Ich glaube, in der Kamera ist es dann so verkehrt. Wahrscheinlich, wenn wir alles spiegeln. Nein, ich glaube nicht. Schau mal, sonst würde es ja da auch gespiegelt aussehen. Ah, macht's auch. First of all, you're stupid. Das nächste Wort ist immer anschneckern. Wenn jemand anflirtest. Nein. Das würde am meisten Sinn geben. Nein. Hey, du geile Schnecke. Nein. Anschnecken. Wenn jemand Was ist das Schnecke- Synonym? Nein, warte, das schaffe ich, glaube ich. Ich habe ein schweizerdeutsches Synonym. Ah, was? Ohne Scheiß, okay. Angurken. Aha, wenn man sich anschießt, okay, ja. Ja. Okay, anschnecken. Ja. Das nächste Wort ist Zinken. Zinken, rummotzen. Nein, es ist ein Nomen. Aha. Das ist gross geschrieben. Hey, mega nice. Alter, das Wort, das man Zinken nennt, als Nomen. Ein Zinken, ist das ein Dachziegel? Es ist etwas, was du am Körper hast. Ja, rat mal! Ja, ein Zecke, oder? Das ist ein Du hast es Zecke. am Körper, jetzt! Jetzt gerade habe ich es am Körper. Alter, am Körper, es ist nicht im Körper, es ist am Körper. Also ja, am Körper, es ist ein Teil von deinem Körper. Ein Zeche? Nein, Ein Z, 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 Z. es fängt nicht mit Z an. Was nennt man es denn Zinken? What the Ich fuck? weiss es auch nicht. Ein Ohr? Eine Nein, es ist im Nase? Gesicht. Ja, Was- die Nase! What the fuck? Fuck! Ein Zinke ist Nase. Schau, sogar deine Katze schaut uns so an, als ob du gerade keine Ja, Ahnung die von welcher hol ich jetzt Welt holen. kommst, Alter. Sie ist überhaupt nicht zufrieden. Oh, sie ist immer zufrieden. Sie ist absolut, sie ist maximal verwirrt. Nein. Doch. Ja, schau mal, wie süß sie ist. It's the one and only D-O-Double-G. Oh, Alter. Sie hat so viel. Alter. Sie ist so viel Du cooler als Flex. mir. Okay, also, nächstes Wort. Eine Büchse. Eine Büchse ist eine Ja, Büchse. Büchse, Ja, ja. Büchse. Weißt du, das ist dann schon normal, weißt du? Wobei, auch nicht Und ganz. man sagt, glaube ich, Dose, nicht? Sagt man Büchse, doch. Büchse? Doch, das sagt man. Ist gar kein schweizerdeutsches Wort. He? Mhm. Aber nur, wenn man es so schreibt, vielleicht. Und Trommelwirbel, das letzte. Okay. Es kübelt. Es regnet. Hä? Was ist denn das jetzt? Hä? Hä? Wo hast du das Gefühl, Alter? Du weißt ja, was ein Gelunken ist, aber das es kübelt heisst, es regnet. Ja. Es Aber ich regnet glaub- aus Kübeln. Es regnet wie aus Eimern. Es Ja, ist obwohl ich als Böck weißt. Okay. Genau, das war es mit unserem, ich weiß keine Ahnung, wie vielten Video. Okay. Und ja, liken, teilen und abonnieren. I'm Mr. Worldwide.